Hallo und herzlich willkommen, liebes YouTube, zurück hier, beziehungsweise nicht zurück, nein, zu einem neuen Projekt. Jawohl. Und zwar heißt das Mass Effect. Boah, ihr könnt lesen. Himmelarsch. Erstens steht's unten dran und zweitens steht's hier. Ja. Das ist ein Projekt, das ich jetzt auch schon länger habe wollen starten eigentlich. Ja, Mass Effect, also der erste Teil ist auch schon ein bisschen älter. Es ist also auch alles ein bisschen länger seither. Ja, und zwar habe ich das jetzt gestartet, weil ich das Video gestern aufgeladen habe mit eurer Meinung sagen und so. Und ja, und dort habe ich so mal richtig eure Meinung gesehen kommen. Und ja, da hat es geheißen, ich soll mal ein bisschen mehr etwas machen mit Action, also was ein bisschen abgeht. Hä? Und das habe ich eigentlich auch schon immer vorgehabt. Also spielen wir jetzt mal den ersten Teil von Mass Effect. Ich habe eigentlich auch vor, die anderen Teile auch noch zu spielen. Das 1 und das 2 befinden sich schon in meinem Besitz. 3 müssen wir dann noch schauen, wo wir das hernehmen. Ja, mal schauen, ob ich überhaupt alle durchziehe, je nachdem, wie viel Spaß das es mir macht. Ja. Und außerdem, Leute, im Fall, es braucht nicht immer ein Video extra, wo ihr eure Meinung könnt schreiben könnt. Einfach ungeschminkte Kommentare reinhauen. Wir sind hier in einem freien Staat. Meinungsfreiheit ist einer der Grundsteine der Demokratie. Jawohl. Bros, hä? Ja, jetzt hauen wir's da mal rein. Hier aus der Schweiz. Let's Play, Mass Effect, schon gleich mal Retro, neue Karriere starten. Willkommen in der Datenbank des Allianzmilitärs. Geheime Informationen angefordert. Was? Ich habe nichts gemacht. Sichere Verbindung wird aufgebaut. Sichere Verbindung bestätigt. Yay! Fuck yeah, Hacker. John Shepard. Ich habe eigentlich schon das Gefühl, wir machen da einen John Shepard, weil ich habe eigentlich so... Ja, klar. Ich weiß nicht. Wir machen John Shepard. Ja, mal. Bitte loggen Sie sich ein, um Zugang zu Ihrem Profil zu erhalten. Name John Shepard. Mal, das nehmen wir an. Profilwiederherstellung beendet. Einziger Überlebender, Klasse Soldat. Was kann ich denn sonst Bitte noch loggen machen? Sie Gehen wir sich mal ein, zurück. um Zugang zu Ihrem Neue Profil ID. zu erhalten. Individuell weiblicher, Schnellstart. What? Was ist denn, wenn ich Bitte da... loggen Sie sich ein, um Zugang zu John Ihrem Shepard. Profil zu erhalten. Senden? Bla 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 bla. Dechiffrieren? What the fuck? Achtung! Fehlerhafte Dateien entdeckt. Was? Bitte stellen Sie Ihr Profil wieder her. Profil Zeit vor dem rekonstruieren. Dienst bestätigen. Psychologisches Raumfahrer. Profil bestätigen. Medizinische Scheitern, sie befanden in einer extrem lebensbedrohlichen Situation und erlitten körperlich wie seelische Qualen. Ey Leute, ich bin jetzt gerade voll verwirrt gewesen. Was läuft hier? Ja, ich bin jetzt erstmal wirklich drin. Das ist ja mein erster wirklicher Blind Let's Play. Ja gut, Minecraft, was kannst du jetzt sagen? Naja, ja. Er trugen alles, woran sie zerbrechen, jetzt sind nur noch sie übrig, um davon zu erzählen. Kriegsheld zu Beginn ihrer Karriere sahen sich eines Tages einer überwältigenden feindlichen Streitkraft gegenüber. Sie setzten ihr eigenes Leben aufs Spiel, um ihre Kameraden zu retten, Feind trotz aller Widrigkeit zu besiegen. Ihre Tapferkeit und Heldengruppe zahlreiche skrupellos, während der gesamten militärischen Karriere immer an den grundlegenden Regeln halten. Der Auftrag muss erledigt werden. Man zeichnet sie gemeinhin als kalt. Nee. Weshalb andere Soldaten. Ja. Und was ich jetzt auch machen werde, jetzt geht es sich um Charaktererstellung. Ich wäre fast auch für einzige Militärische Überlebende. Spezialisierung bestätigen. Und zwar ist es die Frage, ich werde jetzt, der erste Part wird jetzt ein bisschen länger sein, weil all der Kack hier dazukommt, oder? Und dann die zweite werde ich dann vielleicht so auf 20 Minuten, 25 Minuten beschränken. Ja. Jetzt sind da verschiedene Klassen, die können wahrscheinlich einiges verschiedenes Zeug. Soldaten sind die perfekten Kampfspezialisten für die Frontlinie, das heißt Feuergefecht. Soldaten erhalten bessere Gesundheit, können im Game mit allen Waffentypen ausgebildet werden, haben von Beginn an die Fähigkeit, mittelschwere Panzerung zu tragen zu können und können sich darauf spezialisieren, schwere Panzerung zu tragen. Techniker sind Technikspezialisten mit Universalwerkzeug können Sie Sicherungssystem dechiffrieren, technische Ausrüstung reparieren oder modifizieren, gegnerische Waffen oder Schilde stören und das Squad heilen. Techniker können anschließend ein Panzer tragen. Nee. Experten sind Biotik-Spezialisten. Mit Hilfe aufwertbarer Implantate können sie biotische Kräfte einsetzen, um Objekte zu heben oder werfen. Das Squad mit einem Schild zu schützen, um Gegner auszuschalten oder zu vernichten. Experten können ausschließlich leichte Panzerung tragen und nur an Pistolen ausgebildet werden. Okay, aber ich will auch Knarre haben. Ja. Infiltratoren kombinieren Kampf- und Technikfähigkeit miteinander und spezialisiert darauf, Gegner im Fernkampf zu töten und auszuschalten. Infiltratoren, bla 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 bla. Ich muss ich nicht alles vorlesen. Hä? Es ist so. Technik und Frontkämpfer kombinieren ihre Biotechnik mit ihrem Waffentraining, Gegner auszuschalten, besonders tödlich auf kurze Distanzen und Pistolen. Panzerung. So ein Mage halt, also ein richtiger Soldat halt. Es ist halt schon die Frage, was man will, hä? Hm? Das ist noch speziell. Ich würde ja schon eher zum Soldatentier, weil Frontkämpfer, das sieht eben auch noch schon witzig aus. Weil du kannst Zeug umeinander ballern. Also so, das Sachen lupfen und umeinander ballern. Ja, bla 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 bla. Also es hat Techniker und Bio, Experte, ja, und da gibt es vor allem noch so eine Kombination mit dem Krieg, also mit dem Krieger. Ja. Das ist noch speziell gemacht. Aber komm, wir gehen einfach auf Soldat. Gesichtsidentifikation bestätigen. Ja, nein, die Erscheinung behalten wir, bleiben so. Profilwiederherstellung beendet. Gut, ja, das machen wir jetzt. Da hätte ich sie ganz normal können lassen. Jawohl, ist gut. Identifikation bestätigt. Kampfschwierigkeit, bla bla, nur Squad. Zielhilfe. Hochge. Nee. Obwohl ich eigentlich nicht so gut bin, so Zeug, nehmen wir mal gering. Ha, like a boss, you know. Wow, das ist ein sogenanntes Massenportal. So, ich hab jetzt meine Fresse. Was wissen wir über Shepard? Er ist ein Raumfahrer. Hat die meiste Zeit seines Lebens auf Sternenkreuzern verbracht. Fast die ganze Familie war beim Militär. Beide seine Eltern waren bei der Flotte. Er musste mit ansehen, wie seine ganze Einheit auf Akuze starb. Er könnte ein emotionales Trauma dabei erlitten haben. Fast alle Soldaten haben ein Trauma. Shepard ist ein Überlebenskämpfer. Wollen wir eine solche Person wirklich die Galaxie beschützen lassen? Nur solche Personen können überhaupt die Galaxie beschützen. Ich stimme dafür. Muss ich das vorlesen? Ihr könnt es selber lesen, ich lese das nicht vor. Ja, mein Hochdeutsch ist auch nicht gerade das Beste. Die Zivilisation der Galaxie des Mass Effects. Yeah. Das Arcturus Prime Massenportal ist in Reichweite. Starte die Transmissionssequenz. Commander? Verbunden. Berechne Transitmasse und Ziel. Das Massenportal ist heiß. Zugriff auf Annäherungsvektor. Alle Stationen sichern für Transit. Grünes Licht. Annäherung eingeleitet. Portalkontakt in 3, 2, 1. Schubwerke, check. Navigationssystem, check. Interner Emissionsspeicher aktiviert. Alle Systeme online. Abweichung etwas weniger als 1500 Kilometer. 1500 ist in Ordnung. Ihr Captain wird zufrieden sein. Ich kann den Typen nicht ausstehen. Nihlus hat Ihnen ein Kompliment gemacht. Und Sie hassen ihn? Ich habe uns gerade einen Sprung über die halbe Galaxie machen lassen und dabei ein Ziel von der Größe eines Knopfes getroffen. Das ist nicht nur in Ordnung, sondern verdammt brillant. Außerdem bedeuten Spectres immer Ärger. Ich will ihn nicht an Bord haben. Nennen wir es Paranoia. Das ist Paranoia. Der Rat hat bei der Finanzierung dieses Projekts geholfen. Es ist Ihr gutes Recht, jemanden abzustellen, der Ihre Investition beurteilt. Das ist die offizielle Version. Aber nur Idioten glauben offizielle Versionen. Ganz meiner Meinung, sie übertreiben, Schluss damit. Ja, Rassismus ist eigentlich ein bisschen böse, also übertrieben. Sie gehen vom Schlimmsten aus. Berufsrisiko. Wir gehen nirgendwo hin, es sei denn, es gäbe einen guten Grund dafür. Joker, Statusbericht. Sind gerade am Massenportal vorbei, Captain. Die Tarnsysteme sind aktiviert. Alles in Ordnung. Gut. Dann finden Sie eine Kommbarke und locken uns ins Netzwerk ein. Ich will, dass die Missionsberichte an die Allianz übermittelt werden, bevor wir Eden Prime erreichen. Jawohl, Captain. Nur zur Info, Sir. Nihlus scheint Sie heimsuchen zu wollen. Er ist schon hier, Lieutenant. Commander Shepard soll zu einem Briefing in den Kommunikationsraum kommen. Richten Sie das aus, jetzt. Alles klar, Commander? Verärgert, Sie haben verstanden, Sie scheinen ihn verärgert zu haben. Ja, hab Ich verstanden. bin unterwegs. Schon mal bemerkt, dass der Captain immer genervt wirkt? Nur wenn er mit Ihnen spricht, Joker. Ha! Hure dummeli Hund, du. Ja. Schalala, also wir können jetzt noch ein bisschen in diesem Schiffli rumlaufen. Ich kenne den Namen auch noch nicht. Ich kenne mich mit Mass Effect eigentlich überhaupt nicht aus, auch wenn es schon mega... Also sagen wir es, nennen wir es älter. Ich meine, Grafiken sind nicht mehr so... Marschierte vorbei, als wenn er auf einer Mission wäre. Er ist ein Spectre, die sind immer auf Mission. Und wir immer brav im Schlepptau hinterher. Immer cool bleiben, Pressly, sonst kriegst du noch ein Magengeschwür. Ja, Magengeschwür. Sind mal ruhig, ich wollte ein bisschen erzählen. Ja, ich kenne mich überhaupt nicht aus. Da kann man mit allen Heinis anscheinend reden. Galaxiekarte, das ist ja super, auch jetzt auch lang. Ja, Grafiken sind ein bisschen veraltet, ich find's aber immer noch eigentlich sehr, sehr gut. Muss ich da, Was ne? ist das für eine irre Theorie? Der Captain hat hier das Kommando. Er würde keine Befehle von einem Spectre akzeptieren. Er hat keine Wahl, Doc. Die Spectres müssen sich vor niemandem verantworten. Sie können praktisch machen, was... Okay, geh einfach Ruhe, ich muss da jetzt mit dem Typ reden. Hallo, Nihlus. Commander Shepard, ich hoffte, Sie hier allein zu treffen. So können wir ungestört sprechen. Ja, der Captain hat mich eigentlich also... Wo ist der? Der Captain wollte mich hier treffen. Er ist auf dem Wege. Ah, okay. Ich habe ein besonderes Interesse an der vor uns liegenden Welt, Eden Prime. Es soll sehr schön dort sein. Also, weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Mehr als das. Ich finde zum Teil so, ich kenn's ja nicht, warum soll ich da mehr als das sagen? Irgendwie, weiß ich nicht. Ich war noch nie dort. Aber Sie haben davon gehört. Der Ort ist für Ihr Volk eine Art Symbol geworden, oder? Der Beweis, dass die Menschheit in der Lage ist, Kolonien in der ganzen Galaxie zu gründen und zu schützen. Aber wie sicher ist es dort wirklich? Worauf wollen Sie hinaus? Wenn Sie etwas zu sagen haben, dann raus mit der Sprache. Ihre Leute gelten immer noch als Neuankömmlinge, Shepard. Die Galaxie kann ein sehr gefährlicher Ort sein. Ist die Allianz wirklich bereit dafür? Wir sollten dem Commander jetzt erzählen, was wirklich vor sich geht. Diese Mission wird alles andere als ein Testflug. War ja klar. Das habe ich mir auch schon zusammengereimt. Wir werden eine geheime Bergungsoperation auf Eden Prime durchführen. Dafür brauchen wir funktionstüchtige Tarnsysteme. Warum so geheimnisvoll? Es wird sicherlich einen Grund geben, warum Sie mir nichts davon erzählt haben, Sir. Das kommt von ganz oben, Commander. Es sollten nicht mehr Informationen als unbedingt notwendig bekannt werden. Ein Forschungsteam hat bei Ausgrabungen auf Eden Prime eine Art Sender entdeckt. Einen proteanischen Sender. Ich dachte, die Proteaner wären vor 50.000 Jahren verschwunden. Ja, aber ihr Erbe ist noch da. Die Massenportale, die Zitadelle, das alles basiert auf proteanischer Technologie. Das ist eine bedeutende Sache, Shepard. Das letzte Mal, als die Menschheit etwas Ähnliches entdeckte, machte die Technologie einen Entwicklungssprung von 200 Jahren. Auf Eden Prime gibt es keine Möglichkeit, mit so einer Sache fertig zu werden. Der Sender muss für weitere Untersuchungen zur Zitadelle gebracht werden. Hier geht es offensichtlich um mehr als die Interessen der Menschen, Commander. Diese Entdeckung könnte alle Völker im Ratssektor betreffen. Sie klingen besorgt. Müssen wir mit Problemen rechnen? Mit Problemen muss man immer rechnen. Das stimmt. Da ist noch etwas, Shepard. Niles ist nicht nur wegen des Senders hier. Er soll sie auch beurteilen. Was? Warum? Was ist hier los, Captain? Die Allianz ist schon eine ganze Weile damit beschäftigt. Die Menschen wollen eine größere Rolle in der interstellaren Politik spielen. Wir wollen mehr Macht im Zitadellrat. Die Spectres repräsentieren die Macht und Autorität des Rates. Wenn sie einen Menschen aufnehmen, sagt das viel über den Fortschritt der Allianz aus. Nicht viele, die auf Akuse dabei waren, haben überlebt. Sie haben einen unglaublichen Überlebenswillen gezeigt. Ein sehr praktisches Talent. Darum habe ich sie in die Kandidatenliste für die Spectres eingetragen. Sie haben mich eingetragen, wie geht's denn weiter? Auch Ihre Meinung. Ich finde, das ist jetzt gerade ein bisschen sehr viel Dialog. Ich mache den Part lang genug, dass noch irgendetwas läuft. Und so schlage ich am Anfang gerade zwei Parts hoch. Dann schreibe ich den einen da mit Intro und diese, wie geht's weiter? Sagen Sie mir einfach, Gameplay. Was ich tun soll. Ich muss mir ein eigenes Bild Ihrer Fähigkeiten machen, Commander. Eden Prime wird die erste Station einer Reihe von Missionen sein. Sie übernehmen das Kommando über das Bodenteam. Sichern Sie den Sender und bringen Sie ihn unverzüglich zurück zum Schiff. Niles wird Sie begleiten und die Mission beobachten. Bereit zu gehen, untersuchen. Ich bin ein Mann der Tat. Erwarte Ihre Befehle, Captain. Wir sind bald in... Captain, wir haben ein Problem. Ah. Was ist los, Joker? Eine Übertragung von Eden Prime. Das sollten Sie sich ansehen. Bringen Sie es auf den Bildschirm. Runter jetzt! Wir werden angegriffen! Erleiden schwere Verluste! Verschiedene Punkte! Oh. Du, da ist die Kacke gerade ein bisschen am Dampfen. Danach bricht es ab. Keine Kommunikation mehr. Nichts. Zurück und bei 38,5 halten. Wow. Statusbericht. Noch 17 Minuten, Captain. Keine anderen Schiffe der Allianz in diesem Sektor. Bringen Sie uns runter, Joker. Schnell und leise. Diese Mission ist um einiges komplizierter geworden. Ein kleines Einsatzteam kann sich schnell und unerkannt bewegen. Das ist die beste Möglichkeit, den Sender zu bergen. Holen Sie Ihre Ausrüstung. Wir treffen uns im Frachtraum. Lassen Sie Lenko und Jenkins sich fertig machen, Commander. Sie gehen runter. Ja, nein. Laden. Boah. Hätt ihr das gesehen? Tarnsysteme werden aktiviert. Eieieiei. Das sind verdammt gewaltige Grabungsarbeiten, Captain. Ihr Team ist das Wichtigste bei dieser Operation, Commander. Yeah, smooth Gehen Sie hell. direkt runter und machen Sie sich auf zur Ausgrabungsstätte. Was ist mit Überlebenden, Captain? Die Hilfe für Überlebende ist ein sekundäres Missionsziel. Der Sender hat höchste Priorität. Nähern uns Landestelle 1. Niles, kommen Sie mit uns? Ich bin alleine schneller. Niles wird vor Ihnen auskundschaften. Er gibt Ihnen Statusberichte zur Mission durch. Ansonsten will ich, dass Funkstille herrscht. Ich kann auch erzählen, ich verstanden. Ich bin Bereit zum neutral. Einsatz, Sir. Ich bin Schweizer, Von wir hier sind aus neutral. übernehmen Sie, Shepard. Viel Glück! Zu Befehl. Shepard übernimmt Nähern hier. uns Landestelle 2. Landestelle 2. Hallo. Der Bereich um das Schiff ist sicher, Commander. Wo ist das Schiff da? Tschüss. Also ich muss jetzt eins sagen, Hier so ist es schlimm wirklich ist schlimm, Commander. Überall Feinde. Halten Sie Ihre Waffen bereit. Waffen bereit. Das sieht nach Schrot aus. Das ist eine Pistole. Und das ist so ein bisschen was ich ein bisschen genauer kann. Ja. So Sprint drücken. Das ist eine Pumpgun. Was zur Hölle sind das für Dinger? Gastaschen. Keine Sorge, die sind harmlos. Verdammt! Q, um die Waffe zu. Okay. Ja. Total unvertraut mit Steuerung. Und wieso habe ich nur eine Pumpgun dabei und einen Sniper? Das ist voll kacke. Bam. Warum gibt es so Lebewesen, die mit Gas gefüllt sind und explodieren? Hm? Warum soll es das geben? Oh Gott, was ist hier geschehen? Da hat's einen verbrennt. Das ist passiert. Halt! Noch mehr Gastaschen. Ist kein Amateur. Hey! Wow, die ballern meine Leute auseinander. Unfair. Bam! Nein. Okay. So, ich habe jetzt Deckungsfeature gefunden. Level up! Okay, jetzt habe ich schon automatisch auf U gedrückt, ohne dass etwas. Klicken Sie unter Talentpunkten zu, also bewegen Sie sich über das Talent weitere Informationen zu hören. Okay. Kampfpanzerung, Sturmangriffstraining. Erhöhen Waffenschaden um 1%, erhöht Nahkampfschaden um 30%, Kampfpanzerung, verbessert Schadensschutz, Techbiotikschutz, Sturmgewehr. Nur verfügbar im Sturmgewehreinsatz. Overkill. Generiert 40% weniger Hitze und reduziert Präzisionskosten um 20%. Soldat. Verbessert Gesundheit um 4%, regiert Schmeicheln. Verbessert Schmeicheln, Dialogoption frei, einschüchtern. 6 Punkte. 1 Punkt. Ein Punkt? Ja, wieso? Ist das gerade die Frage? Das wird jetzt sicher irgendwie 2. Da stehen meine Stats, okay. Vorbildlich und ab, das geht auch noch, okay. Der kann auch noch aufleveln, okay, ich check's langsam. Präzision und mit Pistole, verbessert Präzisionsgewehr, Erste Hilfe, das kann ich alles noch nicht, hä? Fitness, das wäre nämlich noch gut zu haben, aber ja, kann ich ja noch nicht, das finde ich schade. Gehen wir noch einen auf Soldat und dann gehen wir noch auf Einschmeicheln, weil wir so ein Schleimbolzen sind. Nur Waffenschaden 1%. Ja, 1%, super Sache. So, Kampfpanzerung auch noch 1 Punkt. Okay, ja. Was kannst du noch so? 0 Punkte? Okay, dann haben wir das ja schon. Ich finde es jetzt Alle Ziele neutralisiert. So. Alle Ziele neutralisiert. No! Jenkins! Nein! Sein Schild wurde förmlich zerfetzt. Er hatte nicht die geringste Chance. Er verdient ein Begräbnis, wir können ihm nicht... Jetzt machen wir das ganze Begräbnis, oder wie? So. Wir werden uns darum kümmern, dass er nach Ende der Mission eine angemessene Feier bekommt. Ah, okay. Aber jetzt brauche ich Ihre volle Konzentration. Jawohl, Sir. Gut. Please be concentrated, hey. Bam. Ich finde das Deckungsfeature schon noch gut hier. Du bist wirklich da, hast wirklich das Gefühl, du kannst dich ein bisschen verstecken. Gut. Wow. Hä? Ich habe hier ein paar ausgebrannte Gebäude, Shepard. Unzählige Leichen. Ich werde mich jetzt umsehen. Ich versuche, sie an der Ausgrabungsstelle einzuholen. Okay. Was, ich kann dich heilen. Ah. Medigel. Okay. Du wirst grad so ein bisschen voll ins Spielgeschehen so ein bisschen reingeworfen und ich check's irgendwie gar nicht ganz. Aber ja, ich komm da, glaub ich, schon noch rein auf die Zeit raus. Ja. Kein Kontakt, Commander.